Hallo alle zusammen, ihr wisst ja Bescheid, wir machen ja jetzt einen Nudel-Thunfisch-Salat. Ich mag ja keinen Thunfisch, aber ich fand den einfach mal ein bisschen anders und ich gebe den Salat dann einfach weiter. Vielleicht schmeckt mir ja sogar mittlerweile Thunfisch, ich habe den halt schon Jahrzehnte nicht mehr gegessen. Ich weiß es nur, dass es halt früher so war. So, Menge und so steht ja alles unter dem Video in der Infobox. Ich habe hier jetzt schon mal abgekochte Nudeln. Dazu gebe ich jetzt als erstes mal Mayonnaise, weil dann tun sich die Nudeln, wenn ich das jetzt schon verrühre, nicht so zusammenkleben. Deswegen mache ich das jetzt als erstes, weil die Nudeln nicht abschrecken, wenn man sie kocht, weil dann wäscht man die Stärke ab und dann kann einfach das Dressing oder was auch immer man dazu gibt, einfach nicht mehr so haften bleiben. So, Mayonnaise, Senf kommt dazu. Einmal kleckern, gehört bei mir sicherlich auch mit dazu. So, dann brauchen wir etwas, Zitronensaft. Ich habe mich von etwas geschnitten, das merke ich jetzt gerade. So, das verrühre ich jetzt einfach schon mal. Dann schneiden wir einmal Sellerie. Dann geht es weiter mit Frühlingszwiebeln. Dann Karotten klein schneiden. Ich werde sie jetzt einfach raspeln. Dann kommt Mais dazu. Jetzt brauchen wir noch Pfeffer, Salz und den Thunfisch mit Saft. So, und jetzt müssen wir alles gut miteinander verrühren. Und ganz zum Schluss kommt noch etwas Schnittlauch drauf. So, jetzt probieren wir das Ganze mal. Oh. Das schmeckt super. Und ich hätte mir irgendwie, wirklich, das ist über 20 Jahre her, wo ich Thunfisch gegessen habe. Viel mehr. Ich hatte es anders in Erinnerung. Ich glaube, das ist wegen diesem strengen Geruch. Das schmeckt wirklich super. Und das sag ich wirklich, die eigentlich mit Thunfisch gar nichts anfangen kann. Also solltet ihr Thunfisch richtig lieben, dann ist es eigentlich eine Pflicht, den nachzumachen. Macht's wirklich. Schmeckt Hammer. Und deswegen macht's nach, lasst es euch schmecken. Und dann hoffe ich, wir sehen uns wieder beim nächsten Mal. Tschüss.